Die 10. Echo-Verleihung fand am 15. März 2001 in Berlin im ICC statt. Die Kategorie Schlager wurde wieder zusammengefasst. Bei den Songs Rock, Pop und Dance wurde eine internationale Kategorie hinzugefügt. Der erfolgreichste Act im Ausland wurde nicht mehr ausgezeichnet. Gewinner des Abends mit jeweils zwei Trophäen waren Eimann und Guanoapes. Die Veranstaltung wechselte von der ARD zur RTL. Durch die Show führte Frauke Ludowig. Nationaler Nachwuchsförderpreis des Jahres. Lexi und K. Paul de Flamme. Deine Maid Deluxe. Paula, Sportfreunde Stiller. Nationaler Newcomer des Jahres. Eimann, Hochexplosiv DJ erzieht das Album. Deine Maid Deluxe, Deluxe Sound System. Orange Blue, In Love with a Dream. Riemann, Tuesday. Internationaler Newcomer des Jahres. Anastasia, No That Kind, Blink 182, Take Off Your Pants and Jacket. Craig David, Born to Do It. Gigi D'Agostino, Techno Fest. Macy Gray, On How Life Is. Website des Jahres National. Guanoapes, Die Fantastischen Vier. Helge Schneider. Marius Müller, Westernhagen. Pur. DVD Produktion des Jahres. Herbert Grönemeyer, Stand der Dinge. Santana, Supernatural Life. LED Zeppelin, The Song Remains, The Same. Michael Flatley, Feed of Flames. Michael Flatley, Lord of the Dance. Musikvideo des Jahres National. Die Ärzte, manchmal haben Frauen. Fünf Sterne Deluxe, Die Leute. Stefan Raab, Wadde, Hadde, Dudde, Da. Thomas D., Liebesbrief. Tokotronic, Freiburg 3,0. Medienfrau des Jahres. Handelspartner des Jahres. Marketingleistung des Jahres. Produzent des Jahres. Comedy Produktion des Jahres. Michael Mittermeier, Back to Life. Bodo Bach, Ich verabscheu mich. Mundstuhl, Deluxe. Rüdiger Hoffmann, Ich komme. Stenkelfeld, Trauerzeiten. Jazzproduktion des Jahres. Helmut Hartler, Noizies. Klaus Doldinger, Passport Live. Sonny Rollensk, Is Is What It Do. That I Am In Gas Masters, Old Friends. Till Brönner, Jet In With Chat. Klassik Kosovo, Eck des Jahres. Helmut Loti, Out of Africa. André Rioi, Das Jahrtausendfest. Andrea Bocelli, Verdi. Bond, Born. Pavarotti und Friends, Pavarotti und Friends. Volksmusikeck des Jahres. Kastel Ruter Spatzen und Ewig wird der Himmel brennen. Kastel Ruter Spatzen, Die Klosterthaler und Nockham Quintet, Die Großen Drei. Hansi Hinterseer, Amor Emelionen. Jahn Kiersmaid, Ein bisschen Liebe. Die Klosterthaler, Alles okay. Schlagereck des Jahres. Wolfgang Petri, Konkret, Die Flippers, Der Floh in meinem Herzen. Michelle, Sowas wie Liebe. Roger Whittaker, Wunderbar geborgen. Wikinger, Kuschel dich in meine Arme. Dance Single des Jahres International. Bombfunk MCs, Freestyler, Gigi D'Agostino, Blablabla. Gigi D'Agostino, La Passion. Gigi D'Agostino, The Idle. Mauro Picotto, Komodo. Dance Single des Jahres National. ATC, Around the World, ATC, My Heart Beats Like A Drum. Brooklyn Bounce Bass, Beats und Melody. Darude, Zen Storm. The Underdog Project, Summer Jam. Hip Hop Act des Jahres National. Dynamite Deluxe, Deluxe Sound System, Die Flamme, Bastard. Fettes Brot, Fettes Brot für die Welt. Söhne Mannheims Tion. Torch Blauer Samt. Hip Hop Act des Jahres International. Eminem, The Mars, I Mathers, LPL, LKUL, JG, O, A, T. Nelly, Country Grammar. Puff Daddy, Forever. WU Tanklan, The W. Alternative Act des Jahres National. Guano Apes Don't Give Me Name's Hammer Fall, René Garde. Nightwish, Wishmaster. Soulfly, Primitive. Sucha Surge, Der Surge Effekt. Alternative Act des Jahres International. Limp Bizkit, Chocolate Starfish and the Hot Dog Flavored Water Blink 182. Animal of All Estate. Kid Rock, The History of Rock. Corn Issues. Papa Roach Infest. Gruppe des Jahres International. Bon Jovi, Cash Him, Razorblade Romance. Red Hot Chili Peppers, Californication. The Beatles 1. The Cars in Blue. Gruppe des Jahres National. Pur, mittendrin Böse Onkels. Ein böses Märchen aus tausend finsteren Nächten. Die Toten Hosen, Unsterblich. Modern Talking, Year of the Dragon. Riemon, Tuesday. Künstler des Jahres International. Santana, Supernatural, Enrique Iglesias. Enrique. Mark Knopfler, Sailing to Philadelphia. Robbie Williams, Sing When You're Winning. Tom Jones, Reload. Künstler des Jahres National. Eimann, Hochexplosiv. Marius Müller, Westernhagen. Soweit. Best of. Peter Maffei, X. Sascha, Dedicated To. Stefan Raab, das TV-Total-Album. Künstlerin des Jahres International. Britney Spears, Ups. Punkt, Punkt, Punkt. Edith It Again Anastasia, Not That Kind. Madonna, Music. Melanie C. No, Anstar. Whitney Houston, The Greatest Hits. Künstlerin des Jahres National. Janet and Joy. Doro, Kuling, The Wild. Blümchen, Die Welt gehört dir. Laura, Ganz nah. Vicky Leandros, Jetzt. Erfolgreichster internationaler Song des Jahres. Rednecks, The Spirit of the Hawk. Bon Jovi, It's My Life. Britney Spears, Lucky. Melanie C. I turn to you. Santana, Maria Maria. Erfolgreichster nationaler Song des Jahres. DJ Ötzi, Anton aus Tirol. Ein Mann, Mein Stern. Die Drei. Generation L.E.B. Frenche Fair, My Heart Goes Boom. Slatko, Ich vermiss dich. Lebenswerk.